Land in Sicht! Wunderbar! Dann hat sich die lange Reise ja gelohnt. Wir gehen an Land. Prima! Dann komm ich mal runter. Bleib du oben im Mastkorb und heb Ausschau nach einem guten Platz zum Ankern. Aye, Captain. Und du, Michi, mach der Anker klar. Aye, Captain. Ratte, pass auf, da gibt's viele Sandbänke. Ich will nicht, dass wir auf Grund laufen. Du willst nicht, dass ich mir einen Hund kaufe? Ja, schon klar. Wir haben ja schon einen Aff und eine Schildkröte und. Auf Grund laufen! Wäsch dir endlich wieder einmal die Ohren. Das Wasser da ist seicht, pass auf Untiefen auf. Wird gemacht, Sharky. Das tönt ja fast, als ob du schon mal da gewesen wärst. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube. Bucht voraus! Ja, ich glaube, ich habe die Bucht schon mal gesehen. Wir ankern dort. Fips, hol Sägeli. Und du, Coco, flieg voraus und du die Gegend ein bisschen erkunden. Sharky, schau mal, Backbord. Ist das nicht komisch? Was meinst Ja, da. Da. du? Meinst du den Baum? Oh ja, der ist komisch grün. So einen grünen Baum habe ich jetzt wirklich noch nie gesehen. Nein, Sharky. Über dem Baum. Im Himmel. Ja, das sind Wolken. Was ist denn da komisch dran? Wolken Das sind doch. Rauchwolken. Und alle so gleichmäßig gross. Ja, jetzt weiss ich's. Das könnte ein Rauchzeichen sein. Rauchzeichen? Ja, ich habe mal in einem Buch darüber gelesen. Das sind die. Alles bereit machen zum Ankern! Der Captain Sharky, der Schreck von dem Meer, steht am Ruder und steuert das kleine Schiff auf die Küste zu. Der Aff Fips hangelt sich durch die Takelage und die Segel. Sanft gleitet das Schiff in die Bucht. Zerklüftete Felsen, wo nur ein paar wenige staubige Büsche drauf wachsen, ragen fast ins Wasser hinein. Der Sharky navigiert geschickt an den Klippen und Sandbänken vorbei. An einer Stelle, die nur ein paar Meter vom Ufer weg ist, setzt der Michi Anker. Die Ratte steigt ab dem Mastkorb und gesellt sich zum Sharky und zum Michi. Mir kommt das alles recht bekannt vor. Sind wir nicht schon mal da gewesen? Wer weiß, wer weiß. Jetzt rück raus mit der Sprache. Du weißt doch schon längstens, wo wir da gelandet sind. Ja gut, vor ein paar Jahren, bevor wir uns getroffen haben, bin ich schon mal da gsi. Wir sind mitten im Wilden. Hilfe! Rettet euch! Sharky, wir müssen uns wehren. Alle Mann unter Deck! Versteckt euch! Sonst stehen die Gespenster uns! Beruhig dich, Ratte! Und du, Michi, kannst den Dolch wieder versorgen. Uns passiert nichts. Schau mal dort oben auf dem Berg. Hallo Sharky, hallo Ratte. Wie hat euch mein Messerwurf gefallen? Seid ihr auch so richtig verschrocken? Aber das ist ja der Anoki! Und auf seiner Schulter hockt der Coco.